und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Top Gun. Ich bin Leon Schimpel und sage euch, was heute passiert. Ja, heute ist mein Kumpel Philipp bei mir und wir drehen ein paar Car-Szenen. Wir auf der Landstraße mal ein bisschen unser Orchester ertönen lassen. Extra nur für euch. Besteste Videoqualität, saubere Autos. Sauberes Auto. Okay. Ja, der ist nur dreckig, weil wir gerade schon gefahren sind.